Estis-to? Tikal a Bol. Der James Braddock. Dieser kleine Star. Aber dass Mikey zwoimol rumrennt, das verwundert mich grad. Ich glaub, den muss ich mal bei Gelegenheit terminieren. Die kann man mal begrüßen, wer ist denn das? Die Frau Knack. Und die träumt von Geister. Und Carla hat einen Egon kennengelernt. Ja. Da wollen wir kennenlernen und nach der Karriere fragen. So, die Carla ist daheim und braucht unbedingt Spaß, da müssen wir uns ja drum kümmern. So, erst einmal kurz was essen. So, der Karl hat 226 verdient. So, nach dem Essen geht die aus in den Garten. Und tut sich da ein bissel beschäftigen. Post nehmen. Pass auf, das kann der Karl machen. Und der kann da ein bissel Spaß vertragen, deswegen tut er ein bissel erfinden. Erfindenfähigkeit verbessern. In Lounge gehen. Was, en Silberbarren hat er gekriegt. Ach so. Der Smaragdschliff-Diamant. Was, 172 Simoleons ist der wert. Ja, den verkaufen wir doch. Was denn? Vor der Arbeit abhängen. Ach, der muss in die Arbeit schon wieder. Wo ist denn der? Ach so, der ist schon drüben. Gut. Was treibt denn jetzt? Sport? Du sollst doch rausgehen. Hat die schon gegessen? Nein. Was treibt denn die? Jetzt mach, Dirndl. Essen und dann ausseh. Obwohl, die ist schon wieder miad. Ich wollt ihr eigentlich nur ein bissel Spaß gönnen. Ich glaub, das wird nix. Halt nicht betrachten, wir müssen da Unkraut jäten. So, und der tut da draußen erfinden, was auch immer. Zumindest ist er beschäftigt. Und er möcht was kaufen im Wert von 250 Simoleons. In Lounge gehen, ja, da haben wir zurzeit keine Zeit. Weil wir mitten in der Arbeit sind. Was, in 10 Tagen tut er schon altern? Geht das so schnell? Pass auf, können wir das nicht irgendwie ein bissel länger einstellen? Pass auf, machen wir mal auf lang. Episch, na, lang is, glaab ich, besser. Jetzt erst in 22 Tagen. Das gfallt mir besser. Und bei ihr dauert es, in 16 Tagen wird die erst erwachsen. Ja, das, glaab ich, das is ganz gut. Soll ja net zu schnell gehn. Und bei ihm dauert's auch noch e bissel länger. In 8 Tagen wieder erwachsen. Ja, das is gut. Dann is er nämlich aus der Schul raus und kann einmal richtig arbeiten. Ja, pass auf, mache mer mal e bissel schneller. Damit da was vorwärts geht. Was, der erste Schritt zum Ruhm? Da schau her. Was war das? Ah, Sieg. Ja, das war net so gut. Aber das, glaab ich, kann er selber reparieren, oder? Der is, glaab ich, ganz geschickt jetzt darin. Oh, er hat schon en Stern. Da schau her. Lifestyle der Reichen und Berühmten. Als Lebenswunsch. Ja, mache mer mal, oder? Das passt zum Mikey. Was tut er eigentlich? Er kann noch was essen. Oh, er is wieder fix und fertig. Miserabel, wie immer. Und ich glaab, das tut er nimmer reparieren, das tut er an Handwerker mache lassen. Dann geht er nämlich penne. Und Mikey hat en Kochpunkt gekriegt. Einfach lecker. Pass auf, bereite eine leckere Gruppenmahlzeit zu und bringe sie zu Sophia Wohlauf, bevor die Zeit abläuft, um Bargeld zu erhalten. Dazu haben wir jetzt keine Zeit. Ja, pass auf, was wollt ihr denn machen? Handwerker rufen. Und Bett gehen. So, in einer Stund kommt der Handwerker. Bei dem sind wir nämlich schon Stammkunde. Und beim Mikey müssen wir jetzt fleißig dran basteln, damit er reich und berühmt wird. Da müssen wir noch einmal besser einkleiden, dass er mehr ein bissel was hermacht. Denn in Unterhemd und Jogginghosen schaut das nicht ganz so gut aus. So, alles erledigt für 50 Simoleons. Da ist die ganze Küche unter Wasser. So, jetzt müsste die Carla wieder aufstehen. Und die tut jetzt erstmal duschen, oder? Na, vielleicht erst in den Garten raus, oder? Wird's do widder dreckert? I woaß gar nit. Natürlich in Unterwesch. Vielleicht sollt ma uns emol en Zaun kaafe oder so. Woaß gar nit. Oder vielleicht emol Außenbeleuchtung. Irgendwie do her. Kann ma mol schauen. Pass auf, gibt's do irgendwie Außenbeleuchtung? Beleuchtung. Außenbeleuchtung. Pass auf, was gibt's denn do alles? Terrassenpartylampe. Ach, die is kacke. Nachtglühen 2. I glaab, die gheert irgendwo uff, oder? I woaß gar nit. Eine Tischfackel. Haben ma vielleicht irgendwas, ja, irgendwie so was Stehendes? Ja, das schaut irgendwie beschissen aus. I glaab, die Stauern dort emol aa widder weg. Oder braucht ma die noch? Stelle ma's mol do mi. Dann kannt ma do vielleicht emol Lampen her tun. Oder? I glaab, das is etwas zu viel des Guten. Die leuchtet aa so weng. Ja, das glaab i is das zu übertrieben. I wollt irgendwas Einfaches. Oder wir machen's erst später. Dann zieh i einfach en Zaun und mach do e paar Lampen dra. Kann der eigentlich die, woaß nit, die Schule schmeißen? Wahrscheinlich nit. Und sie müssen dann noch Hausaufgaben machen. So, und Karl lassen ma widder Pfannkuche mache, aber diesmal nit unbedingt auf em Herd widder steh lassen. Und die Sophia möcht eilonne. Kannt ma bei Gelegenheit mache. In der Stadt wird von, was, in der Stadt wird davon geredet, dass Mikey aufgrund seiner neuesten Errungenschaft höheres Ansehen genießt. Überall hört man den Namen von Mikey. Mach weiter so. Mikey ist jetzt namhafte Figur. Das is gut. Jetzt hat er schon zwo Sterne. Oida. Wenn er so weitermacht, dann wird er Präsident. Und mit der möcht er Freunde fürs Leben werden. Die kannt ma mal bei Gelegenheit anrufen. Oh, Hygiene is im Arsch. Und jetzt müssen ma was dagegen tun. Und dringend müssen ma mal das Wasser da entfernen, da schaut's aus.